Legenden sind Erzählungen und Geschichten von Heiligen, als sie wandelten auf Erden. Doch heilig, heilig ist und war mitnichten der Bäder und er kann es auch niemals werden. Solange Nieden hier im Erdentale die Freunde aufsucht an den Massefällen, in dem einen oder anderen Saale das große Wort führt, stets um zu erhellen, Köpfen und Herzen, Saft und Licht zu bringen. Lieder derer, deren Brot er ist, zu singen, das machen alle heilig oder nicht. Nenn es Legende oder einfach Geschichte. Da gibt es Hunderte. Wir kennen viele. Sie haben allesamt nur eins zum Ziele, zu rühmen Bäders Sein und Wesen ohne Ende. Das Allgemach, er selbst, ward zur Legende. Wann? Wo? Warum? Wie lang? Wie viel? Mit wem? Der Bäder Soff? Ach, wer vermag zu können? Wie oft sie durchmachten, wie unbequem der nächste Schultag, das Bereuen der Sünden. Mein Gott, was war er für ein Widerhund? Ein Wort von ihm, das Herz war gesund. Nein, er ließ niemals nichts anbrennen, das wissen alle, die ihn kennen, doch solches bleibt Mysterium. Ein Held, wie er genießt, stets stumm. Verträgt er es noch wie ehedem? Man wünscht's, es war doch angenehm. Voll verkatert nach dem Ball saß er einstens am Katheder. Schüler brachten Mineral vor der Flasche unser Bäder. Konnte mannhaft sich bescheiden, Brand und Durst in Würde leiden. Ja, die hält nicht mehr. Unter seiner Stimme Macht zitterte manch zarte Magd. Gütig, doch nicht immer sacht, hat er es ihnen rein gesagt. Praxisnahe Unterricht nach Munzer Bäder war Geschichte. Wann geheiratet werden soll, ihr müsst euch trauen, zuerst ins Grundbirchli einschauen. Unter seinen Argusaugen reiften Heidegger und Cis. Wer für Wippet wohl mag taugen, sah auf einen Blick erbiss. Unter seinem Schutz und Schirm Hecken, Ast und Mess und Jauz, Munzerwart war fix und firm, doch die drei erwischt's Padauz. Nichts konnte ihn beirren, stetig vorwärts zu marschieren. Die erste Ich-AG der Welt. Wer, wenn nicht er, hat's aufgestellt? Neu darf's Bauern und der Harter halfen. Hier war's Göttings Martin. Buchstäblich war an allen Ecken zu sehen, das Konterfei des Recken. Der Wieback schäbt nahm in die Hand viel Kohle von der EU und Land, er peppelte marode Firmen und widerstand zu manchen Stürmen. Reichtum, Luxus, Karriere, Leichtigkeit und Ehrenschwere. Abwicklungen bleibt, was es war. Damals, heute und immer da. Der Nabel seiner kleinen Welt, in der die große Einzug hält. Ihr Top- und Nobelwinzer ringsumher, Promis möchte gern zum Schnösel. Wer Abendlohn hat, braucht nicht mehr. Der ruht in sich ohne Getösel. Mit einem Phallus aus edlem Glas hebt nur er das goldene Nass aus dem Fass. Das ist Goethe. An rustikalem Schaden. Glas oder Phallus? Haben wir selber gehabt. Nach der Leiche schon mich ausgehen. Na Suppe! Am rustikalen Charme tat keiner ihm gleich. Bei Garantie war er nie Schmähstaat oder Scheich. Hat einer erzählt, er hat eine Schlange. Um ein Python, eine riesige Gaube ist gegangen. Brauche ich nicht, sagt der Bäder und lacht in der Kam. Ich habe eine mit seiner Frau daheim. Die schneiden wir aus dem Protokoll. Auf das und auf die alten Zeiten. Und auf dem Bäder bringt man halt. Man sein muss auch ein bisschen mehr. Weil so ein Abschied fällt nicht schön. Bäder, du bist Energie. Aber mir auch. Und darum feiern wir dich.